Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Und die, die mir schon ein bisschen länger folgen und diesen Topf sehen, die wissen, was es jetzt geschlagen hat. Yes, es gibt wieder eine One-Pot-Pasta-Woche und ich habe mir so geile Rezepte überlegt. Mein absolut erstes Rezept von dieser wunderbaren Woche ist ein Graubündner One-Pot-Pasta. Also das Thema ist Graubünden. Für die Bündner One-Pot-Pasta brauche ich Mangold. Man macht nämlich ganz ein berühmtes Rezept vom Graubünden, nämlich Capuns mit Mangold. Hier habe ich Zwiebeln in Scheiben geschnitten. Ein absoluter Star. Original. Pischi Salsiz, ein Bündner Bergkäse. Und was wäre ein Bündner Gericht ohne Bündnerfleisch? Oh, ich liebe es. Dann haben wir natürlich noch die berühmte Pasta und ich habe Mafaldine genommen, dass mir Häsel seine Lieblingspasta ist. Wenn alle Zutaten im Topf eingeschichtet sind, braucht es Bouillon. Einfach drüber gießen. Ja, jetzt hier noch ein bisschen Halbrahm. So, und jetzt wird die ganze Sache unter Rühren einfach kochen, bis die Scheiben Teigwaren gut sind. Und dann abschmecken und reinspachteln und Graubündnerisch reden. Ist auch lustig. Die One-Pot-Pasta ist fertig gegart und ich probiere jetzt direkt aus dem Topf raus. Ja, grusig essen kann ich. Ah, der Bergkäse ist einfach richtig herrlich mit dem Mangold und es ist schön würzig wegen dem Salsitz und wegen dem Bündnerfleisch. Also, ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr begleitet mich durch die Woche. Und falls ihr irgendeine coole Idee habt, welches Thema ich sonst noch anwenden könnte, irgendwie Aargauer Style oder sonst irgendwie ein Style One Pot Pasta, dann schreibt mir es bitte unten in die Kommentare. Ich habe mega Freude und tschüss zusammen!